Wir bleiben daheim und sind vernünftig, verzichten auf Gewohntes, Abenteuer müssen warten. Was bleibt, sind Erinnerungen an Momente des Glücks, an Gemeinschaft, an Freiheit, auf der ganzen Welt und in der Heimat. Wir vermissen das. Die Freiheit, draußen zu sein. Doch eins ist ganz gewiss, irgendwann geht's wieder los. Dann gehen wir raus, gehen wir weg, genießen jeden Moment, gemeinsam als Team. An die wildesten Orte, an den schönsten Platz, in unsere Berg. Schwung für Schwung, Schritt für Schritt und Zug um Zug. Hab Geduld und g'freu dich, bis dein Abenteuer beginnt.